Das Märchen vom Hasen, der mal verheiratet gewesen war. Es war einmal ein Hase, der ging im Grünen spazieren. Hurra, hei hopp, rief er, hüpfte und sprang und schlug einen Purzelbaum und machte ein Männchen im Grase. Da kam ein Fuchs angeschlichen. Guten Tag, guten Tag, sagte der Hase. Ich bin so froh, denn ich hatte mich verheiratet, sagte der Hase. Das ist ja recht schön, sagte der Fuchs. Nein, das ist nicht schön, denn die Frau hatte Haare auf den Zähnen und ein Drache war sie auch dazu. Das ist aber schlimm, sagte der Fuchs. Nein, sagte der Hase, das ist nicht so schlimm, denn die Frau hatte ordentlich Geld und ein Haus dazu. Das ist doch schön, sagte der Fuchs. Nein, sagte der Hase, das ist nicht so schön, denn das Haus verbrannte und alles, was wir hatten. Das ist aber schlimm, sagte der Fuchs. Nein, sagte der Hase, das ist nicht schlimm, denn die Alte ist auch mit verbrannt.